Herzlich willkommen, nicht nur der Marco, alle zusammen. Affengeil, wir machen einen kranken Scheiß heute. Ich freue mich riesig. Wall of Death wird gefahren mit dem Maxi N. Also ich weiss gar nicht, um was ich mehr so Angst habe, um die oder ums Töpfchen. Ja, gell? Da reden wir von 3G. Ja, nach Fest kommt ab, genau. 100 Kilo mal 3, 300 Kilo auf dem Huren N. Mal schauen, was passiert. Es bleibt spannend. Wie bist du genau jetzt auf diese grandiose Idee gekommen? Ja, du, wie es halt so viel ist im Leben, gell? Gelegenheit gibt lustige Momente. Der Organisator vom Gaslime Friends Motor Festival, der Michi, er ist mal mit dem vorbeigekommen, mit dem Mike. Da habe ich gehört, dort, der Wall of Death. Da habe ich ein bisschen weniger konzentriert, dort auch ein bisschen mehr zugelassen. Dann habe ich gefragt, du, was hast du da? Ja, der Wall of Death und so eine Kugel. Ich so, ja, Affengeil, das ist steil, wo wir mit Indien fahren und alles. Ja, genau. Hey, das ist ja bombastisch, kann man da mit dem Töffel fahren dort rein? Dann hat er gesagt, ja, wenn du genug krank bist, kannst du das machen. Das trifft ja zu, oder? Also gut, dann tun wir das fixen, oder? Und dann hat er noch gemeint, eben Gaslime Friends steht das nächste Mal. Und heute ist der Tag, also ist wirklich heute, sobald wir das gemacht haben mit dem Stuhl, gehen wir als Gaslime Friends. Der Mike hat sein Zeug natürlich aufgestellt. Die braucht ein paar Tage, bis die Wall of Death steht. Hast du das schon mal gemacht? Nein, das habe ich noch nie gemacht natürlich. 6 Meter hoch ist das Ding. Also da bis an die Balken haben wir 5 Meter. Nochmal einen Meter oben drauf, 10 Meter Durchmesser. Ich glaube, wenn du schon dort reinstehst, dann ist das schon sehr eindrücklich. Ich habe das Gefühl, das ist machbar. Aber wir werden es sehen. Keine Ahnung. Es gibt auf jeden Fall einen Spass. Nicht bremsen. Ich würde sagen, wir starten. Wir haben noch Grosses vor. Marco! Jo, Ja, toll, bist du auch schon da. morgen. Los jetzt, du weißt ja, was passiert. Nein, ist da immer noch ernst? Ja, der Tag ist gekommen. Oh. Ich freue mich drauf. Ich habe Angst. Du hast vielleicht bald Ruhe, weil einer weniger in der Werkstatt ist. Mein Lieblingstöpfchen übrigens. Ist es gewesen, hä? Ja. Der ist ja verdammt gut gelaufen, hat einen lustigen Motor, Kickstarter E50 Motor. Heute kümmern wir uns noch um die Gabel. Die Gabel ist viel zu weich. Die tun wir sicher noch verstärken. Hat Spiel wie verrückt, Gabelkopflager und die Hölme. Und das Rücklicht hat es auch Neues, gell? Ja, das ist ganz wichtig. Ja, das ist auch verdammt wichtig dort rein, oder? Ja, der hineinfährt, oder? Ja, und dann natürlich hinten Umbau auf Kugellager. Hat natürlich noch die alte drin gehabt, mit den einzelnen Kügeln. Die Kupplung, die hat mir nie so richtig gepasst. Die ist immer ein bisschen, gerade von Anfang an gekommen. Also die hat gerade eingehängt. Du bist halt einfach nicht aufs Bein gekommen. Und in diesem huren Ding rein, da musst du natürlich schon ein bisschen davon kommen. Mit 100 Kilo ist es nicht so das Wahre. Ich habe eine GPO-Kupplung eingebaut, mit starken Federchen und richtig geil eingestellt. Also jetzt ist er so bei 25, 30. Hängt er richtig schön ein, hat einen schönen Grip, dann zieht das ab wie die Pressluft. Der ist ja, was haben wir dort im Video gemessen? 68 meine ich. Also wenn es ein leichter Abgang ist, das Ding ist in 70 gelaufen, ist natürlich nicht nötig, lieber ein bisschen Power. Also jetzt ist wieder Originalübersetzung 13 auf 45. Vorher war es 13 auf 38. Das merkst du brachial. Gell? Ja. Jetzt läuft er gerade so ein 60er, knapp geradeaus mit mir. Jetzt ist es richtig geil zum Fahren. Es ist richtig geil. Puch Maxi N, das kennt fast jeder. Wenn ich natürlich so einen alten Sachs mit diesen Velogäbeln, hat auch Stil. Aber dort habe ich 300 Kilo Velogäbeln, also hat Stil. Eben genau. Gabel weg. Die Wall of Death ist ja, das sind alles einzelne Bretter, also es wird noch ein bisschen holpern. Und dann bist du, glaube ich, froh um eine Federgabel vorne. Es wird sehr, sehr eine spannende Erfahrung. Fangen wir an. Du kennst ja die Maxi-Gabeln. Die sind Oberkatastrophe. Die sind ja butterweich. Ich bin auch nicht mehr nur 50 Kilo. He? Jetzt habe ich mir Folgendes überlegt. Ich glaube, so muss ich es gar nicht probieren. Jetzt habe ich gedacht, komm, da gibt es ja noch die stärkeren Federn. Und das Lagerspiel hast du auch schon mal angeschaut. Das ist nicht mehr so wahnsinnig prickelnd. Ich würde jetzt sagen, wir machen hier das ganze Zeug neu. Das ist ja nicht so eine Hexerei. Oh ja, hä? Ja. Gabelspiel. Oh, ich leg dort alles Spiel. Du. Alles. Lieber ein bisschen Spiel als eng. Also ich weiss gar nicht, um was ich mehr so Angst habe, um die oder ums Töpfchen. Ja, gell? Warte, bremsen. Oh, der Tacho, hä? Tut eben hart. Aber eben 300 Kilo, naja. 300 Kilo? Ja, ich bin 100 Kilo, er redet von 3G. Ja, eben, es kann natürlich gut sein, dass das Ding dann einfach den Pfeil macht. Hups! Das geht dann mehr, dann merkst du, dass es ein bisschen gummig wird und dann musst du halt schauen, dass du wieder runterkommst. Ja, aber kommt immer. Ja. Nein, es sind schon rote drin. Oh. Die ist so verständlich. Oh. Die ist gebrochen.
Gekürzt, ist abgeschnitten. Ja, jetzt, schau. Das ist Gut. immer. Ja. Ja, das gibt es ja gar nicht. Wenn wir dann noch schweissen, ich habe hier extra ein stabiles Rohr, 2,5 mm Wandstärke und dann mit Spickeli das Ganze ein bisschen verstärken. Wir wollen dann 300 Kilo dort drauf hocken. So kann man das einzeln schon schauen. Oh ja, du. Ja, der hat viel Spiel da. Gell? Wieso auch immer? So, die gehen mal schnell wechseln. Die huren Dinge bringst du fast nicht raus da. Oh, das ist abartig. Ja, das ist auch wieder... Gibst dir auch ein bisschen Mühe, gell? Ja. Mein Leben hängt von dir ab, kann man sagen. Wenn dann dort die hure Gabel den Pfeil macht. Auf 6 Meter ab. Ah, hör auf. Ich darf gerne nicht dran denken. Ich weiss gar nicht, ob ich überhaupt schauen kann. Oh, mal. Gut, dann bin ich wenigstens dabei gewesen, wenn es dich verschmiert. Genau. Ja. Ja, ich Ja, glaube, aber der Feder ist nachher... Ja, jetzt bringen sie nicht mehr raus. Oh, Scheiße. Na gut, Der warte. federt sich dann schon ein, Ja, weißt du? ja. Nein, es geht. Schau, jetzt Ja. kommt sie. Die Maschine, du. So, jetzt. Da musst du kontrollieren, ob das richtig ist. So, hä? Das ist gut. Also, dann verschwinde ich schnell in den Keller. Hä? Bei der Bremse muss man wirklich super entfettet sein. Ja, bremsen darf er nicht. Ja, irgendwann dann schon. Ja. Ich habe schon schlimmer geschweißt. Ich glaube, das ist die stabilste Sattelhalterung ever, oder? Wenn die nicht mehr haben, dann... Ja. Nein, das ist absolut geil. Was sogar? Hurenschön. Ja, du bist eine Ich musste das Maschine. Radlager gleich anstellen. Ich konnte es nicht können Aha, ja. Ja, super. Genau. Und die Bremsen wir auch noch ein Perfekt. bisschen. Tipptopp. Bremsen, die hängen glaube ich aus, weil das ist das Schlimmste, was passieren kann, hat er gesagt. Das Wenn aus du- Reaktion, oder? Genau, was? aus Reflex. Dann verschrickst du wegen etwas oder denkst, oh, und was ist die erste Reaktion? Bremsen, oder? Wenn du dich dort oben, wenn du denkst, oh, verschrickst du irgendwie oder oh, ist nicht mehr gut und bremst, dann Tschüss. schwirrst du ab, ja. Das ist herrlich, he? Man so Scheiße machen kann, du. So. Boah, jetzt bin ich gespannt. Dunkelt mir zu tief. Tief? Oder du bist einfach zu gross aufs Töffel. Ja, ich bin einfach ein hoher Bär halt, ja. Das ist das Problem Nummer 1. Ja, nach fest kommt ab, genau. Mhm. Und jetzt, wenn du dich ein bisschen bewegst, so hin und her. Oh, machen wir Schrauben durch. Ja, ist jetzt zwar fast ein bisschen fies, hier durchbohren. Nein! Originalrahmen. Aber das geht gar nicht da. Oh, das ist jetzt wieder ein Hurenbastel, oder? Most? Das wäre super geil. Alles schön angepasst, geschaut, gemacht. Nachher kein Most mehr. Nein, ist gut. So, wie ist Gern. das eigentlich mit dieser Feder da? Ist das jetzt... Ja. Ja, viel Perfekt. besser. Ja. Still today, 60 years down the road, something about this record is never get old. Here comes the king. Stand aside. Here comes the king. Here comes the king. Stand aside. Ist wenigstens super, sie wenn du umgehst. Ja. Ehren zum Grunde gehen ist genau, das ist das Motto. Ja, genau.
Ich habe etwas mitgebracht. Oh, gut. Das ist also... Es ist hoch, ja. Es ist hoch. Dir imponiert das wahrscheinlich nicht mehr so fest wie mir. Ja, schon auch immer noch. Ja, immer noch, gell? Sollen wir mal rein? Gut, gehen wir mal schauen. Ja. Die grösste Steilwand von Europa, oder? Von der Welt. Von der Welt, hä? Ja, es ist hoch. Ja, Es ist gross. Ja, das ist heftig, hey. Ja, es sind 6 Meter. Ja gut, ich meine, es nützt nichts. Nein. Angesagt ist quasi versprochen. Der Jan ist ja noch da. Ja. Du, könnt ihr vielleicht mal zeigen, wie das wirklich geht, wie das aussehen Jan, ja, eindrücklich, hä? Ja, für dich. Ja, für mich schon. Ich fahre das Normale und der Jan zeigt dir die Akrobatik noch. Ja. Akrobatik? Ja. Okay, ich bin gespannt. Und mit dem Woche geht es nicht. Ist gut. Ich meine, 6 Meter sind schon hoch, wenn man sich das vorstellt. Aber wenn man natürlich entweder oben oder unten dran steht und an dieser hohen Wand schaut, sind 6 Meter halt einfach wirklich 6 Meter. Also, es ist ein Eindruck, da denkst du einfach, hey Jungs, ihr habt einfach nur riesengroße Eier. Und dann hocken sie noch quer auf dem hohen Sattel oben und machen ein bisschen Kunststückchen. Brutal geil. Die ersten Sekunden weisst du gar nicht, was sagen, weil du hast das live, stehst in dem Kübel rein und weisst, du kannst dort so fahren. Das ist grandios. Affengeil. Ein Moment, den ich sicher mein Leben lang nicht mehr vergesse. Und jetzt gilt es ernst. Jetzt geht's los. Hochmaxi! Das ist grau, ist es dir? Nein, Dir? will nichts wissen von losen Schrauben. Okay. Aber das ist nicht so gut, oder? Wenn man eine Schraube findet. Nein, normalerweise nicht. Nein, die gehören uns. Die vergessen es. Du hast etwas gesagt, geh am Anfang so ein bisschen in der Runde rein. Ein bisschen konstant fahren musst du zuerst können, ja. Die Höhe ruhig heben. fahren. Genau. Das übt man Linie alles behalten. quasi bis da. Bis da mal, ja. Nie überlegen. Immer geradeaus. Das Seitwerk. Nicht in deine Vorreifen, dann geht er nicht so schwindelig. Ja, okay. Langsam fahren, aber straff. Okay. Allein. Ja. Du fährst hier. No, hey, okay, okay. Mit dem Start Ja, okay. Real bad. I've got a Wow, ja, wird schwindelig, ja. Langsamer. Ja, de snelheid komt beter. Zie je niks? Nein, Top. nur, wenn ich anhalte, ist es ziemlich. Ja, ik weiß, daarom. I've got a ton of gravel in my shoes, world on my shoulder, heart full of blues, I'm in the dirt. Sehr speziell, aber ist gut, ja. Geht! Offen geil! Yes! Ist toll! Ein bisschen im Kreis fahren, machst nichts Dümmeres, oder? Ich schaue jetzt immer denselben Punkt an, immer auf der Höhe, die ich will. Ja, genau. Und
Aber wenn ich jetzt mal rüberschaue oder so, ist das nicht gut, oder? Ja, dann musst du es später machen. Eben, gell? Ja. Jetzt dachte ich, warte mal noch ein bisschen. Wenn ich schneller fahre, komme ich automatisch hoch? Nein, eben, ich muss bewusst hoch, oder? Ja. Ja, genau. Hier kann ich selber schneller fahren wie hier. Oh, aber ich bin hure froh, dass sie das vertragen. Also weißt du, dass es geht, ja? Ist zwar völlig sinnlos im Kreis fahren, aber es ist hure geil. Wo ist jetzt hin? Wir fahren an, dann ist es schnell gefahren. Schneller? Hey, ich kann euch sagen, es ist ganz eine neue Erfahrung. Ich habe die ganze Zeit gedacht, jetzt haut es mir das Hinterrädchen weg. Normalerweise ist natürlich die Straße gerade und bist mit dem Hobel bist du so. Und dann der Körper. Ich habe gemeint, ich sehe schräg wie ein Satan. Dabei ist es ja zum Radius quasi wieder gerade. Aber das Hirn kennt das noch nicht, also hat es immer gemeint, jetzt haut es dann gerade hinten dran das Hinterrädchen weg. Heute ist es jetzt vor allem darum gegangen, konstant fahren, Geschwindigkeit heben, die Höhe, nicht, dass man anfängt zu schlittern, sondern einfach wirklich auf einer Höhe fahren. Diana hat mir das ganz genau erklärt. Er meint, ich sei noch zu langsam. Das tun wir jetzt dann üben, indem immer wenn man über die Türe vorbeifahren, gibt es so einen Schlag. Und da musst du, glaube ich, 3 Sekunden haben. Und ich bin noch zu langsam gewesen, aber natürlich, als ich schneller geworden bin, habe ich noch ein bisschen angefangen zu schlittern. Mich hat es übelst natürlich, ich dachte an dem Ding, dachte, vom Gefühl her, ich habe gemerkt, wie es ein bisschen in den Sattel zieht. Vom Gefühl her ist das natürlich für mich. Ich hätte gedacht, hebt, soll ich mal schauen. Vor 20 Jahren hätte ich es einfach gemacht. Aber ich habe unterdessen gelernt, ich glaube den Leuten, die das schon 22 Jahre machen, wir üben noch ein bisschen länger. Und morgen wieder. Und dann sehen wir, was passiert. Also, ich glaube, mit der Geschwindigkeit ist es besser, also es fühlt sich besser an. Bei Ende 23 bin ich ja knapp noch, aber also ich habe das Gefühl schneller als gestern auf jeden Fall. Ja. Hey, oh! What the fuck, hey? Ja, shit! Leck mir Arsch, hast du das gesehen im Schluss? Oh! Jetzt weiss ich, was ihr meint mit dem Wechsel. Hey, Scheiße! Oh. Hey, das ist übel, das ist ganz anders zum Fahren. Wow! Ja, jetzt muss ich. Da muss ich. Ja! Ja. Yes! Yes! Ja.
Das ist geil. What the fuck, das Gefühl, ich sage euch, das ist nur noch geil. 1,5 Tage trainiert, geübt, sehr gute Lehrer. Super geil. Richtig Scheissfreude. Jetzt kann der Tag starten. In einer Stunde gibt es die erste Show. Du fährst mit, ja? Selbstverständlich fahre ich mit. Das hat jetzt heute Nacht keine Ruhe gelassen, oder? Nein, ganz klar, das geht, das funktioniert.